Habe die Ehre beieinander, ich bin's wieder, der Berger Wolfi. Ich habe wieder mein Buch dabei, Gedichteln und Gedichte für Bayern und Preißen. Kostet 10 Euro, wenn's jemand haben möchte, zuzüglich 1,55 Euro Versand. Ich hab heut ein Gedicht dabei, das heißt Boarisches übers Hängerfon. Ein Preiß oder ein Stadler kann das net nachvollziehen, weil bei unsereinem tut sich regelmäßig die Anhängekupplung verbiegen, ganz gleich, was transportiert wird. Unsereins is allweil überladen. Ja, wegen dem Bisserl werd ich kein zwoats Mal net fon. Letztens hab ich en Kühlwagen geholt, weil mei Alte feiern wollt. Na gut, dann laden mer den Hänger halt mit 40 Tragerl auf. Okay, weiter, die 15 Biergarnituren, die haben mer auch noch drauf. Beim Wegfahren hab ich's dann gleich gspiert, dass sich bei meim Opi nimmer viel riert. Ja, ausladen tu ich da jetzt nix. Das werd schon gehen, ja, Kruzifix. Die Fahrerei is nicht entspannt. Hoffentlich steht kein Polizist umeinander, weil der packet mich. Da zahl ich genug. Und blöd anreden tät ich ihm gewiss auch noch dazu. Noch mehr kostet's dann, grad deswegen, weil ich vor lauter Stur nicht zweimal fahren kann. Oder mir, die am Dorf wohnen, wenn en Kies uns holen, na, na, das Herbringen, das müssen mer ja zahlen, den hol ich mir selber ab, weil ich ja eh en Hänger hab. Geh weiter, hau nur e Schaufel voll dazu. Der Baggerfahrer meint, ich glaub, das is eh schon genug. Doch wer zahlt, schafft an, is sei Devis. Ich mein, e kleine Tonne hab ich zu viel, drum, das is gewiss. Eh wurscht. Erster Gang, ein bissel Gas und weg. Auf einmal krieg ich einen Riesenschreck. Der Hänger bleibt stehen, die Anhängekupplung bricht. Hängerfahren tu ich in Zukunft nicht. Das halbe Heck hat's runtergerissen. Jetzt haben sie mir den Kies dann doch liefern müssen.